Bitte, lass mich frei. Hör mal zu, du Timpete. Wie nennst du mich? Kleines Männchen, so ein klitzekleines Mannchen. So ein Timpete. Ich bin klein, aber immer noch ein guter Fang, ne? Ich bin ein Prinz. Bitte? Ich bin ein Prinz. Jo, ne? Und ich bin Helene Fischer. Bitte lass mich frei. Ich bin ein verwunschener Prinz. Mein lieber Scholli, das glaubt dir doch keiner. Warum kann ich dann sprechen? Weil ich heute Morgen ein bisschen zu viel vom Grog erwischt hab. Bitte lass mich wieder frei. Ich muss eine Zaubermuschel suchen. Und dann, wenn ich die finde und berühre, werde ich wieder zum Prinzen. Aber hör mal, lieber Bund, das geht doch nicht. Wenn ich dich wieder freilasse, dann habe ich doch keinen Fang gemacht.